Hallo, herzlich willkommen auf meinem Kanal bei Abenteuer Freizeit. Heute sind wir wieder auf der Ranch. Ja, wie ihr seht im Hintergrund, das Carport ist dran, Hütte steht. Ja, ich zeige euch das mal. Dach ist auch drauf, aber noch nicht fertig. Da kommt noch die Dachpappe drauf, wird festgeschweißt, festgebrannt. Und hier noch so ein Wagenrad drin. Das möchte ich dann noch mit so Baumscheibe verkleiden. Hier innen drin. Ja, gestrichen in Nussbaum. Ja, sieht man es besser. Ja, so schaut es jetzt aus. Heute wird ein bisschen Deko angebracht. Wagenrad. Die möchte ich hier hinhängen, hier oben, dazwischen. Das etwas größere. Das kommt hier hin. Hier kommen noch so ein paar Kerzehalter hin, links und rechts. Die Decke wird noch abgeflammt. Da gibt es noch mal so einen besonderen Look mit der Maserung. Ja, und hier die Platte, die werden noch verlegt bis zur Hütte. Dann gibt es nämlich einen sauberen Abschluss. Die USB-Platte möchte ich hier noch hinmachen, das dazu ist. Der ganze Dreck muss noch weggefahren werden. Ja, ist noch einiges zu tun. Die Balge möchte ich dann noch mit einer Lasur streichen. Die hier werden auch noch gestrichen in Nussbaum. Und die bleiben wieder so hell. Die werden hier so wie die Bänke. So werden die Balken gestrichen. So, dann folgen noch ein paar Bilder und ich zeige euch die Arbeit, was ich heute so verrichtet habe. Und ja, es freut mich, dass ihr wieder eingeschaltet habt bei Abenteuer Freizeit. So, ein bisschen Zeit ist vergangen. Ich habe das hier aufgehängt. Das hier als Deko noch hingehängt. Und diese Ecke noch zugemacht mit den Brettern. Schaut jetzt so aus. Und das Wagenrad abgeschnitten und festgeschraubt. An dieser Seite die Weinkisten noch reingebaut. Das kleine Ablagefläche noch, oder zum Getränke reinstelle halt. Ja, und hier das noch aufgehängt. So schaut es jetzt aus. Hier noch die Wand hingebaut. Die wird noch rot angestrichen. Ah, der ganze Müll hier. Muss noch wegfahren. Ich muss meinem Bruder mal Bescheid sagen.
Ja, das Hufeisen noch dran geschraubt. So. Welcome, hier kann man was hinhängen. Schaut ganz gut aus. Mit dem Wagenrad. Hat irgendwas. Tobi ist auch dabei. Geh, mein Freund. Hier, mein feiner Bub. Hier, mein feiner Bub. Kuckuck. Husch. Husch. Geh mal gucken. Wo ist da was? Alles gut? Prima. So, Überraschungsbesuch hatten wir auch. Ja, Bilder folgen. Ab 3, 2, 1, jetzt. So, die Japaner. Top. So, das räumen wir zusammen. Und da werden wir noch ein schönes Lagerfeuer schon machen. Habe ich Bock drauf. Die gute Stil MS 170. Perfekt. Für die Gardelands. Für die Ranch. Ich habe mir da noch so einen kleinen Hocker gesägt. Kleiner Baumstamm. Langt. Na du, bist du so müde? Tobi, so müde. Ei, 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 ei.
sogenannte Hashtag-Feuer und Aufbauweise. So lässt sich aushalten. Gerannt, kein Stress, Lagerfeuer. Was will man mehr? Das Steak. Ja, das wäre noch was. Das Steak. Ei, mein Feine. Ei. So, was hier noch an die Decke kommt. So schöne Solarlichter. So Partylichter, ne? So in warm weiß. Passt dann wieder in die kleine Solarpanel. Die werde ich mal hier vorne dran schrauben. Hier. Da kann man feiern. So, Freunde. Dann verabschiede ich mich mal. Vielen Dank, dass ihr wieder reingeschaut habt. Und würde mich freuen, wenn ihr wieder einschaltet bei Abenteuer Freizeit. Mach's gut. Ciao.